Guten Morgen, ich bin Alex und ich würde euch jetzt gern mit in meine kleine Steampunk-Welt nehmen. Willkommen in meinem kleinen Panoptikum. Das ist der Eingangsbereich und man muss sich natürlich hier erstmal standesgemäß einstemmen. Und Ausstände nicht vergessen, wenn ihr wieder geht. So, jetzt zeige ich euch am besten gleich das Wohnzimmer. Kommt rein. Ihr seht schon, hier stehen sehr viele alte Sachen rum. Das ist eine Mischung aus Dingen, die ich einfach gesammelt habe, also die vom Flohmarkt kommen, die aus irgendwelchen Antiquitätengeschäften kommen und aus den Sachen, die ich selber gebaut habe. Der Stil nennt sich Steampunk und die Wurzeln liegen in den Romanen beispielsweise eines H.G. Wells oder auch eines Jules Vernes. Die Zukunft eines Jules Vernes liegt natürlich auch schon wieder in der Vergangenheit. Daher ist der Begriff des Retrofuturismus eigentlich auch ganz treffend. Und deshalb ist halt auch meine komplette Wohnung eine Mischung aus sehr alten Wohngegenständen, teilweise alte Möbel, alte Schränke, gepaart mit Gebrauchsgegenständen, die ich allerdings auch so ummodifiziert habe, dass sie halt schon auch in diesen Stil wieder passen. Der Computerarbeitsplatz beispielsweise, der ist funktionstüchtig, ich kann damit arbeiten, ich kann alles damit machen, was ich mit einem normalen Rechner halt machen kann. Im eigentlichen Leben bin ich ja Designer und arbeite für die Automobilindustrie und da hat man ja eine ganz andere Formensprache. Man hat natürlich auch sehr viele technische Vorgaben, man ist recht eingeschränkt. Deshalb finde ich es halt auch hier gerade total spannend, im Vorhinein keinen Plan zu haben. Also das ein bisschen vom Zufall bestimmen zu lassen, was habe ich gerade an Objekten, was habe ich gerade an Material da. Diese Stühle, die finde ich tatsächlich total geil. Das ist auch so einer der ältesten Zahnarztstühle, die ich habe. Das Material, das ist Eisen und es hat noch einen hydraulischen Sockel. Das heißt, ich kann mir einmal halt irgendwie so eine Sitz- und Arbeitsposition einstellen, die mir halt taugt und dann funktioniert das mit dem Stuhl halt. Der Fluch dabei ist, das Zeug ist natürlich bockschwer. Um da noch ein bisschen flexibel zu sein, habe ich halt überall so eine Rollplatte drunter gesetzt. Als Gegenpol zu diesem doch echt monströsen Arbeitsplatz, der jetzt da steht, habe ich natürlich hier auch noch andere Möglichkeiten zu arbeiten, weil Notebook macht einen natürlich auch immer sehr flexibel. Ich kann von überall aus arbeiten, was sehr cool ist. Das passt jetzt nicht zu diesem ganzen Umfeld, was hier steht, aber ich muss ja normal leben. Also die Tiere, die haben mit dem Steampunk eigentlich überhaupt nichts zu tun. Ich finde es auch schwierig, aus Tieren irgendwas zu machen. Ich meine, das waren mal Lebewesen und teilweise lagen die irgendwo im Caritasmarkt rum oder sind auch vom Flohmarkt. Die wären sie ja weggeschmissen. Für mich sind es irgendwo mehr oder weniger Mitbewohner. Die haben alle einen eigenen Namen. Also das ist Knut, schon eher so nordisch angelehnter Name natürlich. Meine Eule heißt Herr Oppenheimer. Ich habe noch eine Ratte, die heißt Herr Je. Dann haben wir noch die zwei Freunde, die hier vorne sitzen, Klaus und Kinski. So, Wohnzimmer habt ihr gesehen, jetzt nehme ich euch mit in die Küche. Hier stehen überall noch so ein paar Figuren rum. Die hat natürlich jetzt momentan fehlt ja leider die Kleidung, die ist noch auf dem Weg von Belfast zurück, weil wir hatten die als Outfit mit gehabt da. Also normalerweise stehen hier keine unbekleideten Frauen rum. Der Zwerg, der gehört irgendwie ja jetzt nicht so zum Inventar normalerweise. Der ist mir nur kürzlich auf dem Flohmarkt über den Weg gelaufen. Und jetzt steht er hier kurzzeitig rum und ich überlege mir jetzt gerade, was ich damit anstelle. Ich weiß nicht so genau, wie der Kopf hier... Ach, und schon hast du einen Kopf in der Hand. Guck, der kann dann natürlich auch mal einen anderen Kopf kriegen und schon sieht der Zwerg ganz anders aus. Ich habe ja im Zuge dieser Pandemie-Geschichten habe ich rumgespielt und habe halt dann auch verschiedene Maskenvarianten gemacht und habe mir dann hier mal irgendwann so eine Maske gebaut, die du halt aufsetzen kannst, so alienmäßig.
Ja, bei den ganzen Möbeln, die hier drin stehen, einerseits hat es einen funktionellen Aspekt, aber es ist auch so, das sind Möbel, die ich schon cool finde oder die mir aus irgendeinem Grund gefallen. Das ist beispielsweise ein alter OP-Tisch. Momentan ist er halt Esstisch, der hat eine Platte drauf. Ich kann den jetzt hier in alle beliebigen Richtungen drehen, neigen und verschieben. Was halt schon ganz cool ist, ist einfach diese Mechaniken dieser Stühle und oder Tische. Ich mag die halt einfach. Also sowohl von der Ästhetik als auch von der Funktionalität her. Zack, und das Ding ist quasi völlig flexibel. An sich hat das jetzt aktuell keinen Bezug zum Zahnarzt. Das, was es eklig macht, das passiert ja nur im Kopf. Und ich finde ja schon alleine, weißt du, wenn hier so irgendwie eine Obstschale davor steht, dann nimmt es dem Ganzen ja schon wieder so diese Ernsthaftigkeit eines Praxischarakters. Das ist zum Beispiel auch ein alter Zahnarztschrank, in dem hier oben auch noch die Instrumente sind, die ich auch immer mal für irgendwas gebrauchen kann, für irgendwelchen Bastelkram. Hier ist gerade noch so ein bisschen Gips drin, mit dem habe ich irgendwas modelliert. Guck mal, hier sind auch noch diese originalen Bohreinsätze drin. Machst du in den Dremel vorne rein und dann hast du gleich perfekte Werkzeugspitzen. Ach schau, guck, da sind zum Beispiel hier auch noch ein paar Zähne drin. Das sind Kunstzähne, ne? Also hier so. Und das ist halt dann ganz witzig, weil oft findest du dieses Zeug ja noch in den Schränken, wenn du sowas jetzt irgendwo abholst. Ja, dann baut man halt was draus, so wie diese Tasche, die drüben liegt, wo halt diese Zähne dann vorne drin sind. Was heißt klassische Raumaufteilung? Ich habe Sachen, die muss ich irgendwo unterbringen und die werden da untergebracht, wo Platz ist. Und ob das da jetzt die Küche ist, ob das der Wohnraum ist, ob das irgendein Arbeitszimmer ist, ist mir dabei erstmal eigentlich völlig egal. Das Punk im Steampunk, das kommt ja nicht von ungefähr. Natürlich ist das immer irgendwo auch ein bisschen Kritik an dieser Wegwerfgesellschaft, an dieser Schnelllebigkeit. Hier habe ich noch so einen wirklich richtig schönen antiken Apothekerschrank. Das würde ich tatsächlich mal als Gewürzregal oder so verwenden wollen. Ich finde, der Schrank, der riecht mehr nach Medizin, wenn du ihn aufmachst. Hier riecht es mehr nach Holz. Also das ist so richtig altes Holz. Das ist eine ganz stinknormale und eine relativ einfache Küche. Und die habe ich jetzt hier auch nicht reingebaut. Die war halt einfach in der Wohnung schon drin. Ein Steampunk-Gericht. Was soll das dann sein? Dampf gegart? Lass mich kurz überlegen. Das ist ein sogenannter Kupferseitling an Muttergemüse. Da kann ich dir noch 2 unruhige Klöße anbieten. Die kommen dann mit dazu. Bitte schön, lass es dir schmecken. Jetzt habt ihr die Küche gesehen und jetzt würde ich euch noch meine Asservatenkammer zeigen. Prinzipiell hängen hier so meine ganzen Gürtel rum und manchmal stehen hier auch so ein paar Schuhe rum oder Masken. Das hier ist schon mehr Kram, den ich halt wirklich für meine Outfits und für meine Sachen habe. Also das ist ein bisschen so Lager irgendwo zwischendrin. Was sich auch hervorragend für sowas eignet, ganz einfach um das umzubauen, sind halt teilweise auch so diese Alu-Gehäuse von alten Druckluftschraubern. Also der funktioniert noch, deshalb baue ich den natürlich auch nicht um. Dann habe ich hier zum Beispiel noch einen Exorzismuskoffer. Und aus dem Flur kommen wir dann hier auch direkt ins Schlafzimmer und das ist auch ein bisschen Lager mit und alles Mögliche. Hier stehen auch noch ein paar Helme rum. Also hier sind halt einfach ein paar Klamotten drin. In der Regel durchmischt sich das alles ein bisschen. Also die Klamotten, die ich so im Alltag trage, dann ist halt auch mal irgendein Kostümfragment irgendwo mit dazwischen. Zum Beispiel hier drüben in diesem Industriemöbel. Einerseits habe ich hier eine Schublade mit Socken jetzt hier drin. Dann habe ich hier drüben irgendwo, was haben wir noch? Das sind halt diese Unterteile von Helmen. Das sind halt Schuhe. Für mich geht das alles irgendwie so ein bisschen nahtlos ineinander über. Also das Wohnen, das Leben mit diesen Dingen, diese Arbeiten, die ich mache, die Projekte, das, was ich baue. Das ist dann schon in Helm, das ist dann auch ein Teil eines Outfits, und den man dann halt tragen kann.
So, das war jetzt eigentlich schon fast die letzte Räumlichkeit. Ein Bad gibt es noch. Ich kann euch natürlich das Bad zeigen. Lasst uns ins Bad gehen. Ja, das ist ein relativ normales Bad, glaube ich. Nee, das wurde bloß versucht. Das ist halt so eine Puppe gewesen. Das mit den Kupferrohren hier, das ist so eine Sache. Eigentlich passen sie natürlich hervorragend zum Steampunk-Thema. Andererseits sind sie hier so komisch in die Wohnung integriert, dass sie eigentlich schon wieder unpassend wirken. Ihr habt jetzt mal das Wichtigste von meiner kleinen Steampunk-Welt hier drin eigentlich schon gesehen. Und dann zeige ich euch jetzt meine mobile Steampunk-Wohnung. Gebaut wurde das Teil 65 als Sani-Fahrzeug. Und die Instrumente erinnern tatsächlich auch ein bisschen an Steampunk. Ich kann mich halt dem zugrunde liegenden Einflüssen nicht gänzlich entziehen, irgendwie abzucyceln. Altes Holz, alte Schränke aus der Caritas geholt, die zerlegt und dann so umgebaut, dass sie halt hier dann wieder dazu passen. Das Einzige, was jetzt hier tatsächlich einigermaßen neu ist, ist der Kühlschrank. Also das heißt die technischen Komponenten selbst. Ich habe auch 300 Watt Solar oben auf dem Dach. Also alles, was jetzt stromtechnisch in diesem Kofferaufbau stattfindet, wird über Solarstrom erzeugt. Hier war am Anfang die Grundentscheidung, macht man es hell, macht man es dunkel. Ich habe mich bewusst eigentlich für das dunkle Holz entschieden, weil es hat was von so einer alten Blockhütte. Prinzipiell ist alles gesichert. Ne? Das muss ja gegen Verrutschen und sowas muss ja alles gesichert sein, dass deswegen während der Fahrt dir dann nicht alles um die Ohren fliegt. Dann kann ich mir den beispielsweise hier hinstellen und kann von hier aus halt dann relativ entspannt arbeiten oder essen. Ich bin schon ganz gerne und viel unterwegs, auch auf Festivals und Konzerten, und dann ist das so eine kleine Homebase. Mein größter Luxus ist eigentlich hier mein Ofen, den ich habe und den ich auch nicht mehr missen möchte. Und wenn hier das Feuerchen knistert, dann ist das schon echt gemütlich. Für mich steht im Vordergrund immer irgendwie das Machen, das Tun, wieder Neues kreieren. Und das Wohnen im herkömmlichen Sinne rundet es dann alles wieder ab. Es war schön, dass ihr da wart. Ich hoffe, ihr hattet ein bisschen Spaß, konntet mal in die Welt des Steampunks hineinblicken. Und wenn euch das generell interessiert, dann sind hier drüben weitere Themen. Es gibt ja noch viele andere Welten. Oder abonniert einfach den Kanal.